Ich habe es geschafft. Ich weiß, wo ich hin soll. Also nochmal ab in die Küche. Alter, was geht? Ich muss durch die große Tür da vorne. Nein, ich wurde von dem gesehen. Shit. Ja, aber auf jeden Fall weiß ich jetzt, wo ich hin muss. Aber ich muss auch sagen, ich habe von Anfang an nicht die Tür bedacht. Also an die habe ich ja überhaupt nicht gedacht. Rein. Scheiße. Ich kann schon gehen weg, da. Nein. Nein. Ich kann schon gehen. Na, verzieht er sich auch noch mal? Oh, geschafft! Oh, geschafft! Oh, aber rechtzeitig. Richtig knapp. Na, der verfuckt uns auch noch. Na, was geht? Na, was geht? Na, was geht? Na, was geht? Hallo? Hallo, was geht denn jetzt ab? Woa, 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 da ist jemand. Ich bin wieder draußen, yeah. Hofzeit ist vorbei, in einer Reihe aufstellen. Wen haben wir denn da? Meinen besten Kunden. Hast du es schön bequem, in Schofields hübscher Zelle? Ja, hab ich. Na, was hat er da vor? Ja. Ich hab wohl was Falsches gegessen. Dann stellen wir das nächste Mal doch einfach ein anderes Menü. Ja. Und hinterher. Zack. Na komm schon. Zarsch mich doch hier nicht, komm schon. Ja. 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 Verladates Kabel und sollte repariert werden. Wow, haben wir ein ganz großes Loch gebuddelt, oder? Oh! Oh na! Oh! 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 You make me feel good, la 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 la! Ein Kletterer aufs Dauch. Wieso? Sicher. Okay. Ja. Shit. Ja. Wieso? Sicher. Eine Sekunde mal, ja? Ja. Und hab hoch. Ist mir leid. Ich hab gedacht, da war was. Da soll ich jetzt hoch? Ja. Hm? Nee. Okay. Hä? Ist mir leid. Ich hab gesagt, da war was. Ja. Okay. Ich hab gedacht, da war was. Ja. Ich hab gedacht, da war was. Nee, das ist aber nicht. Hast du falsch gedacht? Ach so, ich muss auch da drin achten. Scheiße. Ja. Ja. Hm? Tut mir leid. Tut mir leid. Ich hab gedacht, da war was. Ja. Hm? Tut mir leid. Ich hab gesagt, da war was. Ich hab gesagt, da war was. Ja. Tut mir leid. Tut mir leid. Tut mir leid. Tut mir leid. Dann Bock habe ich gedacht, da war was. Auf jeden Fall weiß ich schonmal, dass ich... eins der dunklen Fok están neben muss? Ja. Ja. Shit! Tut mir leid, ich hab gedacht, da war was. Nein! Tut mir leid, ich hab gedacht, da war was.